Der plötzliche erste Regen der Saison ließ den Fluss entlang des Graslandes wild und reißend anschwellen. In einer kleinen Höhle leckte eine Leopardin, die gerade Junges zur Welt gebracht hatte, liebevoll das nasse Fell ihres Jungen. Innerhalb weniger Minuten riss die Flut alles mit sich. Die Leopardin versuchte, ihr Kind auf einen Baum zu tragen, kam aber zu spät. Es schrie und brüllte, rannte am Wasser entlang, sah aber nichts außer Schlamm und silbernen Wellen. 3 Tage später, als das Wasser zurückging, folgte sie der Spur des Jungen und fand seinen Körper unter einem umgestürzten Baum. Die Leopardin hörte auf zu brüllen und senkte nur ihren Kopf zum Körper ihres Jungen, wobei Tränen ihr eigenes geflecktes Fell benetzten. Es lag lange Zeit dort, im Schlamm vergraben, als wolle es mit seinem Kind sterben und wagte nicht, die Augen zu schließen. In dieser Nacht pfiff der Wind durch das Grasland und das schmerzhafte Brüllen des Leoparden hallte endlos durch die Nacht. Am nächsten Morgen verließ es leise das Flussufer, sein Körper war dünn, seine Augen waren von getrockneten Tränen trüb. Es lief ziellos durch das dornige Gebüsch, den Kopf tief gesenkt, und war nicht länger der Schatten eines Spitzenjägers. Im fahlen Sonnenlicht des frühen Morgens war es wie ein Schatten, der richtungslos durch die Wiese irrte. Doch genau in diesem Moment hallte das tiefe Brüllen eines Löwenrudels von einem nahegelegenen Feld wider. Hinter einem trockenen Erdhügel versteckt, sah er ein Rudel Löwen, die sich über den Kadaver eines großen Büffels hermachten. Brüllen, Tränen und Knirschen hallten durch die Luft, erfüllt vom Geruch von Fleisch und Sick. Der Leopard wollte sich gerade abwenden, als er ein anderes Geräusch hörte, kein Brüllen, sondern einen schwachen Schrei. Neben dem Körper einer Löwin lag stöhnend ein winziges Löwenjunges, die Augen vor Angst weit aufgerissen. Niemand kümmerte sich darum, die Löwen fraßen weiter das Fleisch und ignorierten seine Schreie. Der Leopard blieb stehen. Ihre Intuition sagte ihr, dass das falsch war, dass sie sich nicht nähern sollte. Doch dieser Schrei war wie der Schrei seines Kindes in der Flut, ein Ruf, der sein Herz verfolgte. Es trat Zentimeter für Zentimeter vor und überwand lautlos die Lücke zwischen dem Fleisch und dem wilden Knurren. Keiner der Löwen blickte auf. Vielleicht hatten sie sich mit dem Tod der Löwenmutter abgefunden. Das Löwenjunge sah den Schatten der Leopardin, duckte sich, weinte aber nicht, sondern zitterte nur und sah ihn an. Instinktiv hätte die Leopardin ihren Todfeind töten sollen, ein schwaches Löwenjunges. Doch stattdessen bückte es sich und packte den Löwen so leicht am Hals, als wäre es sein eigenes Junges. Niemand hielt ihn auf. Er drehte sich um, ließ das Löwenrudel mit dem Löwenjungen im Maul zurück und ging schnell davon. Im Schatten eines Baumes setzte es das Löwenjunge ab, leckte sein schlammiges Fell trocken und hob und senkte seine Brust schwach. Das Löwenjunge weinte leise, der Geschmack von Milch war noch in seinem Mund, seine Augenlider waren schwer, aber es versuchte immer noch, die Leopardin deutlich zu sehen. Die Leopardin lag schlafend daneben und hütete jeden Windstoß, als hütete sie die Seele ihres verlorenen Jungen. In dieser Nacht spürte sie, wie ihre Milch zu fließen begann, etwas, von dem sie dachte, es sei zusammen mit den Schmerzen verschwunden. Das Löwenjunge säugte und säugte, kümmerte sich nicht um den seltsamen Geschmack und spürte nur die Wärme in der kalten Welt. Er schlief im Bauch des Panthers ein, etwas, was noch nie ein Löwe getan hatte. Der Leopard blickte zurück dorthin, wo er den Löwen gerade hingetragen hatte und schloss für lange Zeit die Augen, als würde er sich für eine neue Mission entscheiden. Von diesem Tag an widmete die Leopardin all ihre verbliebenen Mutterinstinkte der Erziehung ihres einer anderen Art angehörenden Kindes. Löwenjunge lernen, sich im Gras zu verstecken, dem Wind zu lauschen und Fleisch aus der Ferne zu riechen. Es hatte nie andere Rufe gehört, nur das leise Knurren und langsame Atmen der Leopardin. Anfangs weinte es nachts oft, weil es seine Mutter vermisste, aber die Leopardin schmiegte sich immer an es, leckte ihm die Wangen und hielt es fest. Statt einer lauten Herde hatte es nur seine Ziehmutter, einen großen Baum und ein kleines Stück Land. Der weibliche Leopard brachte ihm bei, wie man auflauert, wie man sich leise verhält und wie man blitzschnell zuschlägt. Das Löwenjunge ist langsamer, aber stärker und sehr intelligent. Es lernt alles, was man ihm beibringt, sehr schnell. Einmal jagte er ein Kaninchen und biss ihm den Hals ab. Die Leopardin schaute nur zu und nahm die Portion nicht.
Sie teilten das Fleisch, aßen zusammen und schliefen zusammen, als gehörten sie derselben Spezies, demselben Blut und derselben Seele an. Im darauffolgenden Monat wurde das Löwenjunge merklich größer und sein Brüllen hallte länger im Wind wider. Die Leopardin saß da und lauschte dem Brüllen mit einem Gesicht, das zugleich stolz und besorgt war. Es wusste, dass dieses Junge nicht ewig in der Dunkelheit auf dem Baum leben konnte, der Löweninstinkt war zu stark. Und doch lernt man jeden Tag mehr von der Vermeidung von Raubtieren bis hin zum Klettern auf hohe Äste. Das Löwenjunge lernte, auf einen Baum zu klettern, etwas, was seiner Art nie gelang. Seine Krallen sind härter und flexibler, seine Schultern sind breit, sein Kiefer stark und seine Augen scharf wie die eines Leoparden. Sein Körper schien das Ergebnis beider Welten zu sein, Jagen mit Kraft und Geduld. Eines Nachts fingen er und die Leopardin gemeinsam eine kleine Antilope, das erste Mal, dass sie gemeinsam eine große Beute jagten. Die Leopardin brüllte nicht, sie knurrte nur leise. Das Löwenjunge presste seine Wange an die seiner Mutter, als wolle es sich mit Schweigen bei ihr bedanken. Im Mondlicht wurden zwei scheinbare Feinde zum seltsamsten Mutter-Tochter-Paar der Steppe. Doch der Leopard weiß, der Moment der Trennung ist nicht mehr fern und seine Kinder müssen zu ihrer wahren Art zurückkehren. An einem nebligen Morgen führte der Leopard das Löwenjunge weiter als je zuvor. Sie durchquerten das hohe Gras, gingen durch das niedrige Gebüsch und gingen dem unbekannten Horizont entgegen. Als er an ein felsiges Ufer kam, blieb der Leopard stehen, weiter unten ruhte sich ein Rudel Löwen in der Sonne aus. Das Löwenjunge knurrte leise und verstand es als Warnung, doch der Leopard sah nur schweigend zu und reagierte nicht. Es kam näher und berührte ihre Wange mit der Nase, wie es das schon hunderte Male zuvor getan hatte. Dann trat es zurück, seine Augen waren traurig, aber entschlossen, als überließe es die Entscheidung seinem Kind. Das Löwenjunge drehte den Kopf, um seine Mutter anzusehen, verweilte lange in ihrem Blick und ging dann langsam auf die Herde zu. Zuerst hoben ein paar Löwen wachsam ihre Köpfe, aber ohne zu brüllen. Ein erwachsenes Weibchen kam näher, um ihn zu beschnuppern, und erkannte den vertrauten Geruch ihrer Artikel. Innerhalb weniger Minuten war das Löwenjunge von anderen Löwenjungen umgeben und spielte zusammen. Die Leopardin stand auf dem Hügel und blickte hinunter. Es gab keinen Zweifel, sie hatte ihre Jungen am richtigen Ort abgeliefert. Er wandte sich ab und ließ sie die Tränen nicht sehen, die ihm gerade still in die Augen gestiegen waren. Der Wind wehte vorbei und zerzauste sein Fell, wie ein letzter wortloser Abschied. Unten hatte sich das Löwenjunge dem Rudel angeschlossen und nie wieder zurückgeblickt. Und das verlangt der Leopard auch nicht, denn wahre Liebe bedeutet, das Kind sich selbst sein zu lassen. 2 Monate später erschien eine große Gestalt am Horizont, ein ausgewachsener männlicher Löwe. Die Leopardin lag unter dem alten Baum und hörte vertraute Schritte, die im Wind widerhallten. Es sprang auf, brüllte nicht, blinzelte nur und erkannte diesen Blick. Der Löwe näherte sich langsam und berührte mit seiner Nase die Wange seiner Pflegemutter, eine nachdenkliche Geste voller Erinnerungen. Niemand sagte etwas, nur Blicke und leises Knurren, eine Sprache, die nur sie verstanden. Sie lagen stundenlang zusammen, jagten nicht, schliefen nicht, sondern fühlten einfach gemeinsam das Leben. Bevor er ging, rieb der Löwe seinen Kopf an der Schulter des Leoparden, wie ein Kind, das sich von seiner Mutter verabschiedet. Der Leopard hielt sich nicht zurück, er nickte nur und lag still da, als würde er die nächste Reise segnen. Es weiß, dass es, obwohl sein Kind zur Herde zurückgekehrt ist, immer noch einen Platz im Herzen seines Kindes hat. Und der Löwe weiß es auch, er wurde als Löwe geboren, wuchs aber mit der Liebe eines Leoparden auf. Seitdem kam der Löwe gelegentlich zurück, er blieb zwar nicht lange, vergaß den alten Baum jedoch nie. Die Leopardin liegt noch immer da, altert nicht im Bauch ihres Kindes, ist noch immer Mutter, auch wenn sie nicht mehr zur selben Art gehört. Und inmitten dieses rauen Graslandes überschritt die mütterliche Liebe wie ein ewiges Wunder die Grenzen der Arten. Was denkst du über diese Geschichte? Bitte hinterlassen Sie Ihre Kommentare im Kommentarbereich.